Aber was mich nervt, kommen die Leute und sagen: „Hey, oh, Namaste.“ Ich so: „What the fuck?“ Hallo zusammen, ich bin der Buni, arbeite bei Watson und ich beklage mich heute über Vorurteile gegenüber Asiaten. Wenn ich über Asiaten rede, dann meine ich Ostasiaten, halt in Bezug auf mich. Ich fange mit den harten Situationen an, die ich erlebt habe in meiner Kindheit. Meine Mami hat mich mal begleitet in Kinski. Dann ist ein Auto vorbeigefahren, die Scheibe runter, haben die Leute dort drinnen rausgeschrien: „Ausländer, raus.“ Ich als Kind natürlich so gar nicht gecheckt, so, um was es geht. Eine andere Situation, ich war an der Kante, ich wollte trainieren. Dann ist der Hausabwart gekommen, völlig erstaunt, hat mich aufgehalten. „Ja, was machst du da?“ Und ich so: „Ja, ich bin trainieren als Kantischüler.“ Und er so: „Du bist sicher kein Kantischüler.“ So, okay, gut. Wieso auch? Egal. Ich muss jetzt da sagen, ich bin auch im Zürich Oberland aufgewachsen. Da kann sein, dass Vorurteil verbreiteter ist als in der Stadt Zürich. Ich bin im Militär gewesen, gell? Und sind wir irgendwo im Berner Oberland gewesen, und dann sind wir so in eine Beiz reingekommen. Dann sind da Stammgäste dort gewesen und so: „Ja, jetzt kommen die Eidgenossen rein.“ Und dann sehen sie mich und sagen: „Ja, nicht ganz alle.“ Okay, gut. Ich bin in Militäruniform. Und dann kommt so etwas, dann ist so, okay, gut. Ich habe vor 2 Wochen mit einem Kollegen bin ich in den Ausgang gegangen. War auch einer gewesen und gesagt: „Hey, Schlitzaugen, gebt Ruhe.“ Der Nächste, der sagt: „Hey, du Schlitzauge“ oder was auch immer, dann kann ich einen Tag lang so aus dem Haus. Was denkt man über Asiaten noch? Asiaten sind gut in der Schule, bin ich nicht gewesen. Asiaten sind gut im Gaming. Nein, das bin ich nicht. Asiaten machen alle Kampfsport. Ja, okay, gut, ich mache jetzt Kampfsport. Aber das ist Zufall. Was mich noch nervt, das Bild der Asiaten in TV, Film und Medien. Wenn ein Asiat vorkommt, der ist meistens irgendein Nerd oder ein Angsthase oder keine Ahnung. Das ist so traurig. Hey, in Europa, was haben sie für ein Bild von einem Asiat? Genau das, was dort ist. Hallo? Ich bin nicht so. Wenn ihr mit mir trinken wollt, cheers.